So, in diesem Video möchte ich euch unsere ganz besondere Kerze vorstellen, unseren kleinsten Kamin der Welt, unsere Nature's Light Duftwachskerze, unser Nature's Light Duftwachsglas. Stellt euch einfach vor, ihr verbringt schöne Abende am Kamin in einer Blockhütte mit einem knisternden Docht und dem passenden Duft. Dazu haben wir hier 3 Düfte. Zum einen in Weiß haben wir unsere Marshmallow Vanille. Das ist so richtig Genuss pur. Das heißt, wir haben Marshmallow und geschlagene Vanillecreme, beträufelt mit Karamell und braunem Zucker. Richtig, richtig toll. Vor allen Dingen, ne, das, Mädels, ist quasi Süßigkeiten, die nicht auf die Hüfte gehen. Finde ich ja auch richtig mega. Oder wer sagt, ach, ich will was Frisches, für den habe ich hier unseren frisch geduschten Mann in Braun, unsere Tamboti Wälder. Das heißt, es riecht richtig nach Mann, nach richtig geilem Parfüm. Stellt euch vor, ihr liegt vorm Kamin mit eurem Traummann, frisch geduscht, der meckert nicht, dem müsst ihr nichts kochen, dem müsst ihr nicht die Socken hinterher tragen, sondern der kümmert sich einfach nur um euch. Egal ob Single oder nicht, Tamboti Wälder, da habt ihr den perfekten Mann zu Hause. Und als dritten Duft, den habe ich jetzt leider nicht mit hier, gibt es noch unsere Maulbeere. Das ist auch so der beliebteste Duft seit über 20 Jahren Partylight. Der ist zusammengesetzt aus vollmundiger Maulbeere, schwarzer Johannisbeere und vermischt mit Waldfrüchten und das noch zusammen mit einem Schuss köstlichem Granatapfel. Also Maulbeere richtig, richtig geil fruchtig. Und übrigens auch der Geheimtipp als Geruchsvertilger oder für Raucherhaushalte. Da könnt ihr super anmachen, weil so diesen Zigarettenqualm frisst unsere Maulbeere quasi weg. So, und was ist jetzt hier das Besondere? Und zwar, unser kleinster Kamin der Welt hat einen Holzdocht, und zwar aus Kirschholz. Und da Nachhaltigkeit für uns nicht nur ein Trend, sondern eine Leidenschaft ist unser Holzdocht natürlich aus nachhaltiger Forstwirtschaft. Und wenn ihr den anzündet, entsteht ein unwahrscheinlich tolles Knistern wie von einem Kamin. Könnt ihr euch vorstellen, wenn ihr abends sitzt mit einem Weinglas in der Hand und einfach diesem Knistern zuhört, dann braucht ihr gar keinen großen Kamin. Oder wer einen großen Kamin hat, da kann man das auch noch dazu stellen. Richtig, richtig toll. Und ich liebe es vor allen Dingen, diese Gläser zum Beispiel in ein Windlicht zu stellen. Dann wird das nämlich auch immer lauter. Und je tiefer, also je weiter das runterbrennt, desto lauter wird auch unser knisterndes Holz. So. Was ich auch sehr, sehr schön finde, ist, dass diese Gläser aus Holzdekor sind. Ne? Hier ist das so wunderschön dargestellt. Und wenn die Gläser leer sind, nehme ich die sehr gerne als Dekoobjekte zum Beispiel. Na, ihr könnt hier unten einfach eine Lichterkette reinmachen, dreht's rum und ich habe jetzt oben unsere Glowlight draufgestellt. Ihr könnt es natürlich auch bepflanzen, zum Beispiel mit einem kleinen Fikus oder so. Und zum Verschenken wird natürlich gleich noch eine wunderbare Verpackung mitgeliefert, auch direkt in diesem Holzdesign. Müsst ihr gar nichts weiter machen, Schleife drum, Kerze drin, habt ihr das perfekte Geschenk für eure Freundin, Omi, Mutti, die Friseurin, wen auch immer ihr damit überraschen möchtet. Was möchte ich euch auf jeden Fall noch mit auf den Weg geben. Unsere Kerzen haben an sich einen Rußfaktor, eine Rußwahrscheinlichkeit von 2%. Hier haben wir Holz. Und Holz können wir natürlich nicht verbieten zu rußen. Deswegen
tut mir bitte den Gefallen und stellt unseren kleinen Kamin nicht unter die Dachschräge mit weißer Tapete, dann ärgert euch nur, sondern stellt's wirklich bei gerade Wände und dann habt ihr richtig, richtig viel Freude dran. Und wenn wir sie ausmachen, machen wir das auch nicht ganz normal, indem wir sie auspusten, weil Holz glimmt ja gerne mal nach. Und damit uns unser toller Docht nicht verloren geht, nehmen wir einfach unsere Kerze und schwenken sie ein wenig. So. Huch, jetzt will sie nicht. Einfach schwenken und dann haben wir quasi hier so einen Film über unserem Docht. Damit kann der nicht nachglimmen und ihr habt fürs nächste Mal wieder das perfekte Knistervergnügen. Unser kleinster Kamin der Welt.